Cause I'm Yo Leute, Peace, ich bin's, der Maurice, ich befinde mich gerade hier in Leukerbad vorm Haus Goethe. Und zwar, als Goethe am 9. November 1779 in Leukerbad Unterkunft fand, merkte er in seinem Tagebuch an, dass die Wirtin gerade im Wochenbett liege. Über die Leukerbadner hat Goethe viel freundlichere Worte geschrieben als über die Sittener. Sie sind auch unter diesen großen Gegenständen der Natur minder merkwürdig. Ich zweifle nicht, dass man bei längerem Aufenthalt gar interessante und gute Leute finden würde. Er spricht dann von willfälliger, freundlicher, uneigennütziger, gastfreier Einstellung der Menschen. Allerdings auch von Überraschungen in der Nacht. Dabei wäre Goethe doch nah genug an den warmen und säubernden Heilquellen gewesen. Das ist Dala. Dala ist ein Thermalflüssli, wo mit ca. 51 Grad Celsius aus dem Berg sprudelt und in Leuk in die Rhone fließt. Leukerbad hat zwei Thermalbäder. Das hinter mir ist, glaube ich, das bekanntere für die Jungen, und für die älteren Leute ist hinter euch nochmal ein Thermalbad. Dort gehe ich nicht mehr, denn ich will den Bus verwischen. Ich gehe jetzt dann wieder runter. Ist schön gsi hier in Leukerbad, aber das wär's auch gsi mit dem Video hier von heute. Ich sag mal Peace out, ich bin's, der Maurice gsi. Bis zum nächsten Mal. Geht in das Thermalbad hier hinein. Das ist super entspannend. Ich bin schon mal da gsi vor 3, 4 Wochen. Also, lasst bambeln und tschüss.